Musik Immer neue, skurrile, spannende und atemberaubende Wettideen Machen Wetten, dass, so einzigartig. Hier sind ihre Lieblingswetten. Auf Platz 10 schmatzen sich die Kühe von Bauer Achim Jehle. Top! Die Wette gilt. Mogi! Er erkannte sie beim Fressen eines Apfels. Die Eda ist es! Das müsste die Hilde sein. Ja! Luise. Ja! Achim! Achim! Platz 9. Top! Die Wette gilt. Für Gerhard Doni. Er warf 20 Pömpel auf den Rücken seiner Freunde. Und nächste Runde. Mann, Thomas! Ja! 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 Die Mannen fußt mal einer! Schock! Kann ich auch an die Kürze. top die wette gilt auf platz 8 springen die flummis mit ihrer wette und einem seil aus taugummi da gibt es eine logistik platz 7 die wette gilt beim wett schlabbern gegen seinen hund lucky zog tim fetter den kürzeren die wette gilt der herr der fliegen auf platz 6 martin levonjak fing fünf lebende fliegen mit dem mund der countdown geht weiter und hier sind die top 5 die wette gilt auf platz 5 beißt philippe takodoi kraftvoll zu er schälte fünf kokosnüsse mit den zählen acht sechs fünf vier drei wuuhu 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 top die wette gilt wo ist der klären und rico brachte frauchen susanne baus auf platz 4 er unterschied seine spielzeuge nur am namen zu sagen zeig mir dein clarence hier ist mein igel und da ist ein igel der bvb riko wo ist der bvb platz 3 top die wette gilt also ich habe jetzt das fängt heiter an und geht heiter weiter franz beyerhof und manuel jokisch verstanden sich ohne worte und wurden damit wettkönig ich sage jetzt ich pack meine sachen platz 2 top die wette gilt der blinder achim kustermann erkannte 100 telefonnummern nur an den tastentönen das wäre es wäre vier wunschkonzert prima halt da fehlt eigentlich mach mich fertig okay also da hast du die letzte ziffer vergessen aber wie weiß es also was wäre es geworden die wette gilt die skurrilste wette bei wetten das michael marschall erkannte am brustmuskelzucken seiner freunde 30 musiktitel das ist foolsgarten lemon tree das ist foolsgarten lemon tree another one bites the dust die riechischen wein von udo jürgert die riechischen wein von udo jürgert